Der Sonntag mit den Kerzli. Eine neue Geschichte von den Killenturmmüsli von Unterseen. Im grossen Killenturm von Unterseen hat es im einen Ecke einen versteckten Holzschrank, wo schon seit ein paar Jahren kein Mensch mehr reingeschaut hat. Ganz verstaubt und das Schloss ist auch schon lange verrostet. Aber am unteren linken Ecke hat es ein kleines Loch, wo ich am liebsten reinglüseln würde. Aber was höre ich denn da? Es piepselt und kräschelt im Killenturm. Könnten das vielleicht die kleinen Killenturmmüsenkinder sein? Komm, wir gehen schauen, was sie machen. Aber leislich. Das kleine Müsenkind Zipora streckt ihr Näsli aus einem kleinen Loch in der Schranktüre. «Hanna, schau mal!» piepselt sie ganz aufgeregt. Ihre grössere Schwester Hanna kommt und hilft der Zipora, ein komisch weisses, langes, glattes Stäbli aus dem Loch rauszuziehen. «Hanna, weisst du, was das ist?» piepselt Zipora neugierig. «Es sieht aus wie eine weisse Wurst. Kann man das vielleicht essen?» Und schon macht sie ihr Maul auf und beißt einfach rein. «Wäh, das schmeckt komisch, das kann man nicht essen», ruft sie und späut das weisse Zeug gerade wieder raus. Auch die Hanna hat an dem langen, weissen, glatten Stäbli, wo so ein Schnürli auf der einen Seite ist rausgekommen, geschnuppert. Aber für was das soll sein, das hat sie auch nicht gewusst. «Es hat noch viel mehr von denen im Schrank», erzählt Zipora aufgeregt. Aber da ruft der Müsli-Brütsch gerade durch den Killenturm, dass alle Müsenkinder auf den Friedhof gehen Versteckis spielen. Und schnell lassen die zwei das weisse Stäbli halt liegen und sie rennen raus zum Versteckis spielen. Nur ein paar Katzensprünge vom Killenturm steht das Schlössli von Unterseen mit den gelb-schwarzen Fensterläden. Dort, im Schlössligarten, sitzt eine junge Frau in der Novembersonne am Gartentischli mit einem Buch in der Hand und einer weißen Katze auf dem Schoss. Ein frecher Spatz probiert gerade ein paar Brösmeli vom Tisch zu stibitzen. Er weiss genau, dass die Madame Büsi, so heisst die weisse Katze nämlich, eher eine gemütliche Katze ist und am liebsten Dosenfutter hat und sich die Vögel darum keine Sorgen müssen machen, verwünscht zu werden. Die Madame Büsi ist die Katze vom pensionierten Pfarrer Johann. Und weil der Johann gerade irgendwo in einem Alphütli Ferien macht, schaut eben Joy, die neue Pfarrerin, auf die Madame Büsi. «Gut, dass du gerade vorbeikommst», sagt Joy fröhlich zum Sigrist, der zum Gartentor reinkommt. «Ich habe ja am Sonntag Gottesdienst und ich bräuchte noch Kerzli. Ich brauche 62 und vielleicht noch so 1 oder 2 zur Sicherheit.» «Ah, stimmt. Morgen ist es ja mal wieder so weit», sagt der Sigrist. «Ich gehe gerade schnell schauen.» Bis jetzt hat sich ja immer der Pfarrer um Kerzli gekümmert. Aber ich bin sicher, dass ich irgendwo sicher noch ein Schachtel finde. «Merci vielmals», sagt Joy. Ich mache das ja das erste Mal dieses Jahr.» Sie trinkt noch ihren Kaffee fertig, streichelt der Madame Büsi über den Kopf und geht in ihr Büro ins Schlössli rein. Die Madame Büsi weiss als Pfarrkatze natürlich, was das bedeutet. Morgen, am Sonntag, ist wieder Tag der Kerzli. Oder wie man auch sagt, der Ewigkeitssonntag. Ein spezieller Sonntag, wo die Pfarrerin Joy die Namen vorliest von allen Menschen, die im letzten Jahr gestorben sind und wo vom Pfarrer Johann sie beerdigt wurden. Für jeden Mensch wird zur Erinnerung ein Kerzli angezündet. Darum braucht Joy eben auch 62 Kerzli. Es sind 62 Menschen gestorben im letzten Jahr. Jedes Kerzli ist das Zeichen, dass wir immer noch an die gestorbenen Menschen denken und sie vermissen.
Währenddessen spielen die Killenturmüse Versteckis auf dem Friedhof neben der Kille. Wo sich Hanna und Zipporah gerade hinter einem Grabstein verstecken, flüstert Zipporah: «Hanna, weisst du wirklich nicht, für was das die komischen Stängeli sind?» «Nein, ich weiss es eben auch nicht. Aber wir finden das schon noch irgendwie raus. Wer könnten wir echt da fragen? Es gibt jemanden, der das sicher gewusst hat. Unser Müsegrossmami war so mutig und ist immer bei den Menschen essen, die Pizza. Und darum hat sie eben auch von allen Menschensachen gewusst, was es ist. Die wüsste es sicher.» «Aber wo ist unsere Müsegrossmami jetzt?» fragte Zipporah. «Die ist eben gestorben, bevor du auf die Welt bist gekommen, Zipporah.» «Das ist aber glulig.» «Ja, sie war ein tolles Müsegrossmami. Das Beste sogar. Und sie hat sicher gewusst, was das für Stäbli sind. Der Müsli-Grosspapi fragt mir besser nicht. Der kann zwar gut aus einem grossen, dicken, schweren Bibelbuch vorlesen, aber von Menschen hat er leider überhaupt gar keine Ahnung.» «Aber Zipporah, warte mal. Ich weiss, wer wir fragen können. Wieso bin ich da nicht vorher drauf gekommen? So blöd von mir. Die schlaue Madame Büsi weiss das sicher. Komm, Zipporah, wir müssen zum Pfarrschlössli über.» Und so kumpen die beiden kleinen Mäuse davon. Es klopft an der Bürotüre von Joy. Sie stopft schnell die angefangene Packung mit den Gummiwürmli in die Schreibtischschublade rein. Der Sigrist steckt seine Nase durch den Türspalt und getraut sich fast nicht zur Tür rein. «Du, Joy, hier sind Kerzchen, die ich gefunden habe.» Joy nimmt das leichte Kartonschachtel in die Hand, stutzt und schaut dort rein. Mit grossen Augen zählt sie. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 Kerzchen, ist das alles? Da fehlen ja noch 55. «Ich weiss auch nicht, wie das hätte passieren können», sagt der Sigrist. «Es tut mir leid, aber ich habe in allen Schränken geschaut. Ich habe sehr viel Staub gefunden und eine ganze Schachtel mit Blumenvasen. Die habe ich schon lange vermisst. Aber keine Kerzchen. Bis jetzt hat immer der Pfarrer Johann Kerzchen bestellt.» «Oh je, und ich habe gemeint, das macht der Sigrist. Das hätten wir wirklich besser abmachen sollen. Aber jetzt ist es spät», seufzt Joy. Wie sollen wir es nur schaffen, bis morgen so viele Kerzchen überzukommen für unseren Sonntag mit den Kerzchen? Es ist Samstagabend und... Du, hat das Migros noch offen? Nein, das hat auch schon zu. Und sowieso bräuchten wir die speziellen Killenkerzchen. So lang, dünn und weiss. Also da bräuchte es jetzt wirklich ein Wunder, dass der Ewigkeitssonntag noch stattfinden kann. Hanna und Zipporah kommen gerade beim Pfarrschlössli an. Und die 2 kleinen Müsli verschwinden noch gerade husch husch im Gebüsch, bevor der Sigrist mit seinen grossen Füßen an ihnen vorbeistampft. «Du, Hanna, Madame Büsi, wer ist das eigentlich?» Das ist, denke ich, die schlaue Pfarrkatze vom alten Pfarrer Johann. «Was? Eine Katze? Hanna, spinn's? Ich will doch nicht zum Zwieli gegessen werden. So viele spitzige Katzenzähne. Das sind wir sicher ganz mausetot. Ich gehe wieder zurück zum Killenturm.» «Nein, Zipporah, wart. Weisst, Madame Büsi isst keine Mäuse. Die hat lieber Dosenfutter. Und sowieso sind die Pfarrkatze und Killenturm-Müsli schon lange ganz gute Freunde. Aber diese Geschichte erzähle ich dir ein anderes Mal. Ich verspreche dir, Madame Büsi macht ganz sicher nichts, musst keine Angst haben.» «Versprichst du mir, dass wir nicht gegessen werden?» «Ich verspreche es hoch und heilig.» Da raschelt es vor dem Gebüsch, wo die 2 Killenturm-Müsli-Kinder drin sind. Es teilen sich Blätter.
kreischen die zwei, wo sie einen grossen, haarigen Kopf mit spitzen Zähnen sehen, Buschen schauen. Aber es ist nur Madame Büsi. Ich habe ja schon gedacht, ich höre etwas piepseln im Busch, schnurrt Madame Büsi. Aber keine Angst, liebe Müsli, deine Schwester Hanna hat schon recht. Von mir habt ihr nichts zu befürchten. Wow, bist du groß und so kuschelig, staunet Zipporah mit glänzigen Äugli. Darf ich mal dein Fell streicheln? Ja, sicher. Und hinterm Ohr kannst du mich auch noch ein bisschen kratzen. Es beisst mich nämlich. Aber zuerst verrat mir doch, wie du heissest, kleines Müsli. Ich heisse Zipporah und ich bin das jüngste Müsekind. Freut mich, liebe Zipporah. Ich bin die Madame Büsi, die Pfarrkatze. Die Madame Büsi hat sich dann doch gefragt, was die zwei Müslikinder bei ihr wollen. Du, Hanna, wieso seid ihr zwei eigentlich bis zum Schlössli runtergekommen? Allein über die Strasse ist doch schon sehr gefährlich. Ja, weiss, der Theodor weiss darum zu wenig über Menschen und der Schrank hat ein Loch und dann haben wir einfach reingebissen und es ist grusig und wir wissen nicht was. Ganz ruhig, ganz ruhig. Erzähle die Geschichte doch von Anfang an, sagt Madame Büsi. Und so haben Hanna und Zipporah die ganze Geschichte erzählt. Und die Lums im Leben hier? Weisst du, was das für weisse Stäbli sind, Madame Büsi? Ich habe zwar schon eine Idee, aber ich bin noch nicht ganz sicher. Falls es das ist, was ich denke, das wäre schon ein Wunder. Aber zuerst muss ich es mit eigenen Augen sehen. Kommt ihr zwei, steigt auf meinen Rücken auf und hebt euch an meinem Fell fest. Ich habe längere Beine als die zwei, dann sind wir schneller beim Kirchenturm oben. Und so werdet ihr auch sicher nicht vom Auto überfahren. Und wenn ich es nicht mit eigenen Augen gesehen hätte, hätte ich es auch fast nicht geglaubt, dass da eine weisse Katze mit zwei winzig kleinen Müsli auf dem Rücken, die vor Freude laut piepselt haben, zum Schlössli und dem Kirchenturm aufgetraben sind. So etwas sieht man jetzt wirklich nicht jeden Tag. Die Madame Büsi starrt auf den Boden mit dem langen, dünnen, weissen Stäbli, wo ein winziges kleines Stückchen schon rausgebissen wurde. Und sie blinzelt zuerst mal sprachlos. Ein Kerzli, ein Kirchenkerzli, Hanna, Zipporah. Ist das wirklich aus dem alten Schrank? Ihr könnt ja gar nicht wissen, was die für einen Schatz gefunden habt. Zipporah, geh bitte noch mal in den Schrank schauen, ob es noch mehr hat. Und so schlüpft Zipporah durch das winzig kleine Loch in die dicke Schranktür rein und ruft raus: Ja, es hat noch ganz viel weisse Stäbli. Hey, meine Kerzli. Die Augen von Madame Büsi leuchten aufgeregt. Hanna, Zipporah, holt alle eure Müsli-Geschwister hierher. Ich habe einen Plan, wie wir den Sonntag mit den Kätzchen dort doch noch retten können. Schnell, schnell, holt alle zusammen. Und bis spät in die Nacht hat man, wenn man ganz gut gehört hat, ein geheimnisvolles Piepseln, Tapseln aus der Kille Unterseen gehört. Am nächsten Morgen hat Amsel Samira mit ihren Liedern den Sonntag begrüßt. Aber die Pfarrerin Joy hat sich überhaupt nicht über den Sonntagmorgen freuen. Sie hat so ein schlechtes Gewissen gehabt. Wie soll sie nur allen Leuten im Gottesdienst erklären, dass es dieses Jahr nur 7 Kerzchen hat? Sie schließt die grosse Kirchentür auf und läuft ganz in Gedanken versunken bis zum grossen Tisch vorne in der Kirche. Aber was ist denn das? Auf dem Tisch liegen schön nebeneinander ganz viele lange, dünne, weisse Kirchenkerzchen. Joy reibt sich nochmal über die Augen. Träumt sie öppe? Nein, die Kerzchen sind wirklich da. Sie fängt an zu zählen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
55 Kätzchen sind es. Genau so viel, wie sie braucht. «Morgen, Joy!» hört sie der Sigrid in die Kille reinkommen. «Du, es tut mir wirklich leid wegen diesen Kätzchen.» «Hä? Aber hast du nicht die Kätzchen da?» Der Sigrid kommt jetzt auch vor und muss genauso staunen. Nein, das bin ich nicht gsi. Aber zum Gucken, wo kommen jetzt die Kätzchen her? Ich bin's nicht gsi, du auch nicht. Das verstehe ich jetzt wirklich nicht. Und wir sind doch die Einzigen gsi, die gewusst haben, dass wir zu wenig Kätzchen haben. Und sie kratzt sich an die Stirn. Aus dem ungläubigen Staunen von Joy wird langsam ein Lächeln und dann ein Lachen. Du, weisst du noch, wie ich gestern gesagt habe, dass wir da ein Wunder bräuchten? Ich glaube, wir haben genau das bekommen. Ein Kätzchenwunder. Ein Kätzchenwunder, tatsächlich. So etwas habe ich jetzt auch noch nie erlebt. Aber wenn Jesus in dieser Geschichte aus ein paar Brot und Fischen ganz viel zu essen machen kann, ich meine, vielleicht geht es ja auch mit Kätzchen. Wenn die zwei nicht so erstaunt und aufgeregt wären, hätten sie vielleicht gesehen, dass in der Kille ungewöhnlich viele Katzenhaare rumliegen. Und beim einen Kätzchen der Biss von kleinen Mäusezähnen drin war. Aber vielleicht war es auch besser, dass sie es nicht gemerkt haben. Die Killenthurm-Mäusefamilie ist an diesem Tag erst spät aufgestanden. Sie hatten schliesslich eine anstrengende Nacht. 55 Kätzchen aus dem Schrank rausziehen und durch die ganze Kille rugeln und dann auf den grossen Tisch bringen. Das haben sie nur geschafft, weil die Madame Büsi ihnen geholfen hat. Aber Muskelkater haben sie trotzdem gehabt. Jetzt sitzt die Killenthurm-Mäusefamilie im Killenturm und hört, wie die Orgel in der Kille spielt. Und während der Gottesdienst weitergeht, sitzen die Müsli rund um ein Kätzchen, das sie für sich behalten haben. Ganz still sie es anzünden und ein paar Tränen rugeln über die Müsli-Gesichter, weil sie vermissen alle ihre Mäusegrossmami. Aber irgendwann fangen sie dann an, sich die abenteuerlichen Geschichten zu erzählen, die die Mäusegrossmami alles erlebt hat, welches Essen das sie überall gestibitzt hat. Und sie machen auch ab, das nächste Jahr wieder ein Kerzchen anzuzünden und sich an die Müsli-Grossmami zu erinnern. Am Sonntag von den Kerzchen. Das war die Geschichte «Der Sonntag mit den Kerzchen», geschrieben und aufgenommen von Lea Zeiske für den Sternschnuppentreff der Kirchengemeinde Unterseen.